Buongiorno, amici. Io vorrei... Ach, scusi. Unsere Geschichte spielt zwar in Italien, aber das ist doch noch lange kein Grund, Italienisch zu reden. Also, hallo, amici. Meine Freunde. Heute erzähle ich euch die schillernde Geschichte von... Miau! Figaro, sei ruhig. Ich stelle alle der Reihe nach vor. Miau, miau. Heute erzähle ich euch die prächtige Geschichte von... Cleo, du bist auch noch nicht dran. Ein Glück, dass Fische nicht miauen können oder krähen oder was weiß ich. Also. Hi, da bin ich. Gestatten, Pinocchio. Und der gute Mann, der da gerade eingelegt ist, ist mein Vater Geppetto. Und heute erzählt euch Santa die lustige, traurige, spannende, hinreißende, fabelhafte Geschichte von Pinocchio. Und das ist dieser vorlaute Bursche. Also, vor vielen, vielen Jahren lebte in Italien ein armer, alter Mann. Er hieß Geppetto und war vom Beruf Schnitzer. Er stellte alle Arten von Spielzeug aus Holz her. Marionetten, die lustig tanzen konnten, Hunde mit glattem Streichelrücken, Bach- und Badewannen taugliche Schiffchen, Kreisel, Reifen, Flöten, Pfeifen und einfach alles, was ein Kinderherz begehrt. Für Erwachsene schnitzte, sägte und leimte er Uhren, Kuckucksuhren und Pendeluhren. Da er weder Frau noch Kind hatte, waren seine einzigen Gefährten Miau, miau, miau. Figaro, ein weißpfotiger Kater, und Cleo, ein chinesisches Fischfräulein mit schwarz bewimperten Augen und einem zarten, langen Schwanz, den es wie eine Schleppe hinter sich hertrug. Ach, weißt du, Figaro, ich hätte so gern einen Sohn gehabt. Miau, miau. Nicht, dass ich Cleo und dich nicht wirklich lieb hätte, aber ich möchte so gern mal mit jemandem sprechen. Ich fühle mich oft so einsam wie der letzte Apfel am Baum. Miau. Schau dir meine Hände an. Überall Schwielen und Einschnitte vom vielen Schnitzen. Aber gelohnt hat sich's. Miau. Heute bin ich fertig geworden mit dem kleinen Hampelmann. Ist er nicht niedlich? Miau, miau. Wenn er nur lebendig wäre und sprechen könnte und singen und tanzen und hüpfen und Purzelbäume schlagen. Weißt du was, kleines Bürschchen? Ich gebe dir wenigstens einen Namen. Da du aus Pinienholz geschnitzt bist, sollst du Ja, ich hab's. Hurra! Du heißt Pinocchio. Komm, tanz mit mir, Pinocchio. Eins und zwei und vor das Bein. Kannst du nicht ein Junge sein? So ein Sohn aus Fleisch und Blut täte meinem Herzen gut. Es nützt ja nichts. Traurig zog Geppetto seine Sachen aus und stellte die große, irdene Schüssel mit Waschwasser auf den Tisch. Figaro rollte sich in sich selber ein und Cleo schloss nach einem letzten, mitfühlenden Augenaufschlag ihre großen, runden Fischaugen. Der Abend kam sacht durch die geöffneten Fenster und trug den lieblichen Duft milder Sommerblüten herein. Über Geppettos müdes Gesicht rollte verstohlen eine Träne ins Waschwasser, als plötzlich... Figaro! Figaro! Cleo! Aufwachen! Schaut mal, dort am Himmel, da steht ein glitzernder Stern, der so blau strahlt wie ein Bergsee. Das ist doch... Wahrlich, das ist der Stern der blauen Fee, die alle Wünsche erfüllt. Oh, Mamma mia! Wenn ein Stern in finsterer Nacht strahlend dir entgegenlacht, schaut zum Himmel und du hast drei Wünsche frei.
wird das Leben dir zur Last, wenn du einmal Kummer hast. Schau zum Himmel und der Kummer ist vorbei. Wenn man Glück auch nirgends kaufen kann, so will man dann und wann mal davon träumen. Sei dir nun darüber klar, diese Welt ist wunderbar. Schau zum Himmel und es werden Träume. Da fing der blaue Stern an zu strahlen, als ob 1 Million Wunderkerzen entzündet worden seien. Seht nur, meine Freunde, wie er leuchtet. Pinocchio, mein hölzernes Kerlchen, wenn du doch richtige Augen hättest. Ach, bin ich müde. Gute Nacht, Figaro. Miau, wow. Gute Nacht, Cleo. Schnell schlummerten alle drei ein und hatten die herrlichsten Träume. Cleo war Prinzessin in einem Korallenschloss geworden. Figaro fand eine Maus mit Übergewicht. Und Geppetto träumte, dass Pinocchio lebendig geworden sei. Die Uhren tickten durch die Stunden und die morschen Dielen knarrten sich gerade in den Schlaf, als ein kleines, müdes, grünköpfiges Wesen das Fensterbrett betrat. Es war Jiminy Grille, der den ganzen Tag gewandert war und nun ein Dach für die Nacht suchte. Seltsam, äußerst seltsam, diese Wohnung. Schlotter, schlotter. Der Kuckuck wird mich doch nicht fressen. Ah, so viele Augen. Jiminy, streck mal deine Fühler aus. Holzpuppen. Das heißt Holzaugen. Das heißt zirp, zirp, keine Gefahr. Oh, da steht ja ein Bett. Jiminy Grille hatte eine Streichholzschachtel entdeckt. Naja, für ihn hatte sie genau die Größe eines Bettes. Bin ich müde. Grillenmüde. So, die Hüpfbeine schön hochziehen, Fühler einrollen und nun, gute Nacht. Jiminy träumte gerade, dass er so stark war wie eine Fangheuschrecke, als ihn eine seltsame Melodie aufweckte. Klingt, als ob jemand auf einem gläsernen Cembalo spielt. Oh, oh, oh! Die Nacht erhellte ein eigentümlicher Lichtschein, der plötzlich die Gestalt eines wunderschönen Mädchens annahm. Auf seinem Haupt trug es ein Diadem, in dem ein Stern funkelte. Und sein porzellangleicher Körper wurde von zarten blauen Schleiern umhüllt. Es schien fast zu schweben. Das also ist er, der kleine Pinocchio. Hör zu, mein Kerlchen. Ich schenke dir Leben, weil das der sehnlichste Wunsch des alten Geppetto ist. Deine Gestalt allerdings wirst du so lange behalten, bis du gezeigt hast, dass du es wert bist, ein kleiner Junge zu werden. Benimm dich also gut und mach deinem Vater Geppetto Freude. Viel, viel Freude. Mit diesen Worten berührte das schöne Mädchen, das niemand anders war als die blaue Fee, Pinocchio mit ihrem Zauberstab. Da rissen die Schnüre und fielen ab wie vertrocknete Ranken.
Jiminy traute seinen Augen nicht, denn das Holzbüblein vor ihm fing an, sich zu recken und strecken. Dann setzte es vergnügt ein Füßchen vor das andere, ging drei Schritte, hüpfte, warf die Arme in die Luft und sprach sogar. Danke, blaue Fee, danke! Jiminy wollte gerade wieder in seine Streichholzschachtel hüpfen, weil ihm alles nicht so recht geheuer war, als er auch schon seinen Namen hörte. Jiminy? Wie bitte? Meinen Sie mich? Ja, Jiminy. Das muss ein Irrtum sein. Ich bin nämlich gar nicht da. Aber Jiminy, hör gut zu. Ich vertraue dir Pinocchio an. Aber ich bin doch viel kleiner als er. Und außerdem bin ich ein Herr und kein Kindermädchen. Du sollst ihn auch nicht an der Hand nehmen und ausführen. Nein, Jiminy Grille. Du bist ab heute Pinocchios Gewissen. Das wird ja immer schöner. Schau, Pinocchio muss doch lernen, zwischen Gut und Böse zu unterscheiden. Und du wirst ihm dabei helfen. Nur so kann er doch ein richtiger kleiner Junge werden. Das klingt sehr ehrenvoll. Danke. Danke, schöne Fee, für diese Aufgabe. Aber wie kann ich sie erfüllen? Das ist sehr einfach. Du wirst Pinocchio niemals verlassen. Du wirst ihm immer den richtigen Weg zeigen. Kurzum, du wirst für sein Tun und Handeln verantwortlich sein. Aha. Nun nahm die blaue Fee abermals ihren Zauberstab. Diesmal allerdings berührte sie Jiminy Grille damit. Und schon verwandelte sich sein alter, abgetragener Anzug in einen Frack. Maßanfertigung für eine Grille. Jiminy kam aus dem Staunen nicht heraus, denn auch sein alter Filzhut hatte sich in einen eleganten, grauen Zylinder verwandelt. Oh, danke, danke, blaue Fee, danke! Aber wo ist sie denn? Es ist ja plötzlich so dunkel. Nur der Mond schaut noch durchs Fenster. Oh! Wer spricht da? Ich, Pinocchio. Dann hab ich nicht geträumt? Hey, Jiminy Grille, guck mal, wie ich tanzen kann. Wenn ich nicht aus Holz wäre, wäre ich ein echter kleiner Junge. Ja, Pinocchio. Pass auf, wenn du mir immer gehorchst, wirst du sicher bald ein echter kleiner Junge werden, da ich ja dein Gewissen bin. Und ich bemühe mich, das beste Gewissen der ganzen Welt zu werden. Prima, aber wenn du zum Beispiel hoch oben im Apfelbaum sitzt und ich im Gras liege, muss ich schon sehr laut rufen, damit du mich erreichst. Rufen? Nicht doch! Pfeifen! Pfeif mir das mal nach. Ach, nun könntest du fast eine Blockflöte sein und pfeifst schlechter als eine alte Grille. Nochmal. Bravo, Pinocchio. Wenn du in der Klemme bist und weißt nicht aus noch ein, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und kommt die Versuchung, dann fall bloß nicht darauf rein. Du brauchst nur zu pfeifen. Du brauchst nur zu pfeifen. Nicht wie ein kleiner Floh. Nein, pfeif laut und schrill. Und kannst du das nicht so? Schrei! Jiminy Grille! Geh auf geradem Wege und wenn du ins Rutschen kommst, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und ich bin da und nehme dich in Schutz. Brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen? Nicht wie ein kleiner Floh. Nein, pfeif laut und schrill. Und kannst du das nicht so? Schrei! Jiminy Grille! Geh auf geradem Wege und wenn's mal gefährlich wird, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und ich bin da und nehme dich in Schutz. Und du bist da und nimmst mich gleich in Schutz. Vorsichtig und sehr behutsam schlüpfte die Nacht in ihren rosaroten Morgenrock. Es dämmerte. Der alte Geppetto erwachte. Oh,
Oh, ich hatte einen Traum. Einen wunderschönen Traum hatte ich. Guten Morgen, Pinocchio. Guten Morgen, Papa. Cleo, Figaro. Cleo, Figaro, er hat... Ach, was? Ich träume immer noch. Eben habe ich gedacht, er hat gesprochen. Aber es stimmt. Ich habe dir einen wunderschönen guten Morgen gewünscht, Papa. Dann ist es also wahr. Dann ist mein Wunsch erfüllt worden. Ja, Papa. Ich kann auch tanzen und hüpfen und singen und sogar pfeifen. Das hat mir der gute Jiminy beigebracht. Er bewegt sich. Cleo, Figaro, seht ihr das? Miau. Aber sag, wer ist Jiminy? Jiminy ist von Geburt her eine Grille. Und jetzt mein Gewissen. Aha. Aber mein Söhnchen, wo ist Herr Jiminy denn? Da hüpfte Jiminy Grille auf Geppettos Hand und verbeugte sich tief, wobei er seinen neuen grauen Zylinder galant vom grünen Kopf zog. Geppetto weinte vor Glück. Figaros Schnurrhaare zitterten ergriffen und Cleo formte vor Rührung viele Luftblasen, die glucksend an die Wasseroberfläche perlten und dann platzten. So, Pinocchio, da du eines Tages ein richtiger kleiner Junge werden sollst, musst du natürlich vieles lernen. Und deswegen wirst du jetzt jeden Morgen in die Schule gehen. Was macht man denn dort? Oh, man lernt schreiben, lesen, rechnen, zeichnen, turnen. Prima, da gehe ich hin. Hier hast du einen Bleistift, ein Heft, ein Lesebuch und einen roten, knackigen Apfel für die Pause. Danke, Papa. Auf Wiedersehen. Ciao, Cleo. Arrivederci, Figaro. Auf Wiedersehen, Pinocchio. Und pass schön auf deine Sachen auf, weil ich so lange dafür gearbeitet habe. Ja, Vater. Flink verließ Pinocchio das Haus und lief behend die Straße hinunter in Richtung Schule. Als ihm zwei seltsame Gestalten entgegengeschlurft kamen. Die eine war ein ausgefranster Fuchs und die andere ein heruntergekommener Kater, der Jiddy hieß. Jiddy, alter Freund, was sehen deine grünen Augen? Einen lebendigen Hampelmann, Fuchs, du alter Schurke. Und was bedeutet das? Streng mal deine 2 Gramm Katerhirn an. Tja, das bedeutet, das heißt... Also, wenn ich's genau überlege, ich meine... Oh, du darauf kommst, habe ich einen ganzen Bau gegraben. Pass auf, Stromboli ist in der Stadt. Der Puppenspieler Stromboli. Na, begreifst du, was ich meine, du Kohlkopf? Ja, genau das wollte ich auch sagen. Und dem verkaufen wir diesen Hampelmann. Na endlich, du Kohlrabi. Guten Tag, der Herr. Guten Tag. Wie heißt du denn? Pinocchio. Oh, wie ausgefallen. Ich kannte bisher noch niemanden, der Pi sowieso heißt. So heiße ich auch nicht. Ich heiße Pinocchio. Piflo im Zoo. Ach, mach dir nichts draus, Kleiner. Mein Freund kann's nun mal nicht besser. Aber wohin willst du denn so früh am Morgen? Zur Schule. Ich möchte nämlich ganz viel lernen, damit ich ein richtiger kleiner Junge werde. Hast du das gehört, mein treuer Freund Jiddy? Ja, sicher. Ich trage ja kein Schloss vor den Ohren. Oh, Pinocchio, ich blicke in die nahe Zukunft und wo sehe ich dich? Auf einer Bühne. Umjubelt vom Publikum. Ja, die Menge ruft. Bravo, bravissimo, Pinocchio, da capo. Bühne? Ja, du bist auserwählt. Du bist berufen. Du wirst ein großer Künstler werden. Und Künstler müssen nicht in die Schule.
Mein Papa hat aber gesagt, dass ich etwas lernen soll. Oh, dein Papa. Dein guter Papa hat ja nicht gewusst, dass du Künstler wirst. Und für die gelten ganz andere Gesetze. Ja, wenn das so ist. Hey, diddly-dai, ein Künstler, der lebt frei. Er trägt Zylinder und goldene Uhr und lebt in Samt und Seide nur. Hey, diddly-dai, die Kunst macht Sorgen frei. Du ziehst die Leute in deinen Bann und wirst ein großer Mann. Da-dum, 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 da-dum. Hey, diddly-dum, komm mit aufs Podium. Da-dum, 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 da-da-da-dum, da-dum, da-dum, da-da. Hey, diddly-dai, ein Künstler, der lebt frei. Da-dum, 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 da-dai, da-dum, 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 da-dai, da-dum, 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 da-dum. Komm mit aufs Podium. Hey, diddly-do, ein Künstler, der ist froh. Er trägt ein Bärtchen und einen Pelz und seine Stimme ist voller Schmelz. Hey, diddly-dai, ein Künstler hat es fein. Er wird gefeiert vom Publikum und fährt in goldenen Kutschen rum und ihn umwittert ein Fluidum. Komm mit aufs Podium! Pinocchio trollte sich vergnügt mit Fuchs und Kater von Dannen. Wo nur war Jiminy? Jiminy! Jiminy Grille, nun reiß dich mal zusammen. Du kannst nicht nur vorm Spiegel stehen und deine schönen neuen Sachen bewundern. Los, los, avanti, alter Junge. Du darfst doch die blaue Fee nicht enttäuschen. Und schon rannte Jiminy, so schnell ihn seine dünnen Grillenbeine tragen konnten. Aber Jiminy fand seinen Schützling nicht auf dem Weg zur Schule. Die beiden Schurken, Fuchs und Kater, hatten ihn bereits an Stromboli verkauft. Sofort ließ der Puppenspieler Stadt und Land mit grellen Plakaten bekleistern, auf denen Pinocchio angekündigt wurde. Pinocchio! Welch schöner Name! Pinocchio, das Wort, das einen vergnügten Abend verspricht! Applaus für Pinocchio, die einzige Marionette der Welt, die allein sprechen kann, tanzen, springen, pfeifen, singen, einfach alles, was das Herz begehrt! Pinocchio war ganz berauscht von seinem Erfolg und hatte die Schule völlig vergessen. Da packte ihn Stromboli mit seinen gierigen Geldzählfingern und sperrte ihn in einen Käfig. So, damit du mir nicht entkommen kannst. Du bist ja mehr wert als eine Henne, die goldene Eier legt. Ich will hier raus. Sicher habe ich etwas Unrechtes getan. Oh, Pinocchio, da bist du ja. Ich habe dich schon gesucht. Aber wer hat dich denn in diesen Käfig gesperrt? Stromboli, der Puppenspieler. Weißt du, Jiminy Grille, ich bin nämlich ein großer Künstler. Aha, dann öffne mal dein Gefängnis. Es geht nicht. Ich hab's doch schon versucht. Oh, Jiminy, ich möchte nach Hause. Der arme Geppetto wartet bestimmt auf mich. Ja, das tut er. Und er ist sehr, sehr traurig. Jiminy, schnell! Säg die Stäbe auf! Aber ich habe nicht genug Kraft. Ich bin schließlich eine Grille und kein Bodybuilding-Hirschkäfer. Was machen wir denn nur? Siehst du den blauen Stern dort am Himmel? Wir müssen die blaue Fee um Hilfe bitten. Oh! Der Stern kommt näher. Sie hat unsere Bitte erhört, Pinocchio. Pinocchio, bist du heute in die Schule gegangen? Wenn ich ehrlich sein soll, ja, ich war heute in der Schule. Pinocchio, deine Nase fängt an zu wachsen. Sie wird ja länger und länger. Pinocchio, du lügst! Oh, Unglück, Unglück, sag die Wahrheit, Pinocchio! Aber es stimmt doch. Ich war heute in der Schule. Pinocchio, hör auf zu lügen. Deine Nase wächst. Sie kommt schon durch die Gitterstäbe. Bald halten die Vögel sie für einen Ast und bauen sich Nester. Auf deiner Nase. Und brüten. Auf deiner Nase. Pinocchio, hör auf dein Gewissen. Sag die Wahrheit. Halt, halt! Ich gestehe alles. Ich hab gelogen. Ich war nicht in der Schule. Gut so, Pinocchio. Und versprich mir nie mehr zu lügen, hörst du?
Ich verspreche es. Und du, Jiminy Grille, pass in Zukunft besser auf Pinocchio auf, sonst nehme ich dir deine schönen Kleider wieder weg. Zirp, zirp, ich verspreche es, blaue Fee. So wahr ich Jiminy Grille heiße. Da berührte die blaue Fee Pinocchios Nase mit ihrem Zauberstab, woraufhin diese wieder auf normale Größe zusammenschrumpfte. Gleichzeitig öffnete sich der Käfig und Pinocchio sprang erleichtert auf die Erde. So geheimnisvoll und leise, wie sie gekommen war, verschwand die blaue Fee auch wieder. Sie schien sich in Nebel aufgelöst zu haben. Pinocchio und Jiminy aber entkamen durch das geöffnete Fenster des Wohnwagens. Nun rannte Pinocchio, so schnell ihn seine gelenkigen Holzbeine tragen konnten. Er wollte nach Hause zu Geppetto, seinem geliebten Vater. Halt! Halt! Nicht so schnell, Pinocchio! Ich komme nicht mit! Oh, wenn es doch nicht so dunkel wäre! Pinocchio! Pinocchio! Oh, Schande auf mein grünes Haupt. Ich habe ihn verloren. Die Nacht hat ihn verschluckt. Als Pinocchio beim ersten Morgengrauen zu Hause ankam, erschrak er sehr. Geppetto war fort. Sicher hatte er sich aufgemacht, seinen Sohn zu suchen. Also setzte Pinocchio sich auf die Schwelle und beschloss, so lange zu warten, bis sein Vater zurückkommen würde. Cleo, wenn du doch sprechen könntest. Aber was tust du? Du platschst und gluckst dein ganzes Leben vor dich hin. Und Figaro ist sicher hinter einem zarten Mäusefräulein her, um es dann als Frühstück aufzufressen. Oh, hätte ich doch nie gelogen. Was? Wen sehen meine dunkelbraunen Augen da? Ist es denn wahr? Meinen Freund Pinocchio. Hallo, altes Holzgestell, wie geht es dir denn? Hoch erfreut, dich wiederzusehen. Aber sag, was machst du um diese Zeit hier draußen? Och, ich bin allein und warte auf meinen Vater. Und wenn der Tag ganz ausgeschlüpft ist, gehe ich zur Schule. Und ich wollte dir gerade eine Freude machen. Eine riesengroße Freude. Eine... Raus mit der Sprache. Wir haben einen guten Freund. Und der ist Kutscher. Ja, und er hat einen Wagen. Und darauf ist Platz für einen lieben Jungen wie dich. Andere Kinder fahren auch mit. Wohin denn? Oh, das Wichtigste hätte ich ja beinahe vergessen. Zur lustigen Insel. Da wird den ganzen Tag gespielt und Kuchen gegessen. Und Schokolade gibt es, so viel man will. Und Kirschen und Limonade und Stachelbeeren und Kartoffelpuffer und Gummibärchen und Vanillesoße und Zitroneneis und Würstchen und Ketchup. Da läuft mir das Wasser im Munde zusammen. Also raff deine müden Holzglieder zusammen und komm mit. Was Fuchs und Kater erzählt hatten, stimmte nur zur Hälfte. Zwar war die Beschreibung der Insel wahrheitsgetreu, der Kutscher aber suchte faule, ungezogene, geschwätzige und verlogene kleine Jungen. Auf der lustigen Insel sollte ihnen dann eine tüchtige Lektion erteilt werden. Also, Pinocchio, kommst du mit? Nein. Ich muss auf meinen armen Vater warten. Die Flüsse sind aus Sirup, die Häuser aus Lebkuchen und die Dachziegel aus Nougat. Na, kommst du mit? Ich weiß nicht. Was Fuchs und Kater verschwiegen hatten, war, dass sie für jeden Jungen, der mitfuhr, ein blankes Goldstück vom Kutscher erhielten. Nun gut, dann gehen wir eben ohne dich. Die anderen Jungen hauen sich um die Plätze und wir sind so liebenswürdig, dir einen anzubieten. Aber du verdienst es nicht. Ich habe mich entschieden. Ich komme mit. Na, wie haben wir das wieder gemacht? Ja, ja, was zwei alte Ganoven sind wie wir. Psst, du schwarzhafte Kohlroulade.
Als Pinocchio am Wagen ankam, der ihn zu der gepriesenen Insel bringen sollte, sah er, dass die Kutsche fast auseinanderbrach. So viele Jungen waren auf ihr. Gezogen wurde das seltsame Gefährt von 6 Eseln, die große, traurige Augen hatten. Aber das sah Pinocchio nicht. Er war nämlich viel zu aufgeregt. Ey, du, wie heißt du? Ich heiße Lempi, aber alle nennen mich Bindfaden, weil ich so lang und dünn bin. Ich heiße Pinocchio. Ach, ich freue mich. Keine Schule, keine Lehrer, keine Hausaufgaben. Junge, Junge, wird das ein Leben. Warst du denn schon in der Schule? Und ob? Das ist der doofste Ort auf der ganzen Welt. Also das kann nicht ganz stimmen. Mein Vater Geppetto hat gesagt, dass die Schule schön ist, weil man da was lernt. Also wenn du mich fragst, ich bleibe lieber dumm und futter mich voll. Mensch, Pinocchio, Kuchen, so viel du willst und Zuckerstangen. Pinocchio und Bindfaden hatten sich schnell angefreundet und landeten gemeinsam mit den anderen Jungen auf der lustigen Insel. Dort lebten sie wie die Maden im Speck. Doch eines Morgens... Bindfaden! Bindfaden! Wie siehst du denn aus? Deine Füße sind ja zu Hufen geworden. Und deine Ohren. Pinocchio! Pinocchio! Dir wächst ja am Po ein Schwanz. Bindfaden! Du bist ja ein Esel. Ja. Aber Bindfaden, ich bekomme auch ein Fell. Ja, ja, ja. Jiminy! Jiminy! Wie siehst du denn aus, Pinocchio? Du bist ja ein halber Esel. Warum hast du mich nicht früher gerufen? Jiminy, Jiminy, nichts wie weg. Schnell hüpfte Jiminy Grille auf Pinocchios Schulter. Daraufhin rannte Pinocchio so schnell er konnte zum Ufer der vermaledeiten Insel. Festhalten, Jiminy. Ich springe ins Wasser. Oh, ich kann hüpfen, singen, tanzen, fiedeln, aber nicht schwimmen. Oh, jammer, jammer, jammer. Da Pinocchio ja noch nicht ganz zum Esel geworden war, schwammen seine Holzglieder im Wasser oben. Und so erreichte er prustend und keuchend das gegenüberliegende Ufer. Jiminy Grille war vor Angst noch kleiner geworden. Leb ich noch? Ja, sicher. Oh, ich lebe. Pinocchio, ich lebe. Welche Freude. Du hast mir gerade gesagt, dass ich noch lebe. Überglücklich liefen beide zu Geppettos Haus. Aber das Haus war leer. Figaro! Cleo! Keine Antwort. Cleos Glas ist weg. Figaro ist auch weg. Geppetto! Vater! Papa! Ich bin's, Pinocchio! Aber alles blieb still. Nur die Uhren tickten und schlugen zeitlos vor sich hin. Tick, tack, tack, tick. Pendel, Pendel, going, going, going. Jiminy, was sollen wir bloß tun? Ich weiß nicht, Pinocchio. Auf jeden Fall stelle ich mich zum Trocknen erstmal an den Ofen. Schlotter, schlotter, zitter, frier. Oh, oh, der Ofen ist kalt. Jiminy, wir müssen etwas tun. Ich habe wirklich einen Holzkopf. Hm? Mit Eselsohren. Jiminy denkt nach. Und wenn dein grüner Kopf vor lauter Denken rot gesprenkelt wird. Ruhe! Ich denke ja schon. Ach, dass das aber auch so schwer sein muss. Pinocchio, es hilft nichts. Wir müssen die blaue Fee um Hilfe bitten. Aber ich schäme mich so. Hast du denn eine bessere Idee? Nein. Blaue Fee, wir bitten dich. Komm mit deinem Glitzerlicht. Hilf Pinocchio und mir. Komm recht schnell. Wir warten hier. Kaum hatte Jiminy ausgesprochen, als die blaue Fee schon erschien. Pinocchio, du hast mich sehr enttäuscht. Und wie du aussiehst. Übrigens werden alle Kinder, die nichts lernen wollen, zu Eseln. Aber viel schlimmer als dir geht es dem armen Geppetto. Was ist mit ihm? Erst hat Geppetto sich vor Sorgen um dich fast seine gütigen Augen ausgeweint. Und dann hat er Cleos Glas und Cleo unter den rechten Arm geklemmt und sich Figaro auf die linke Schulter gesetzt. So machten sich die drei treuen Gefährten auf den Weg, um dich zu suchen.
Da sie dich nicht fanden, stachen sie mit einem leichten Boot in See. Das Boot kenterte und wurde von einem riesen Wal verschluckt. Nein! Doch! Jiminy, wir müssen zu Geppetto. Wir müssen ihm helfen. Los, krabble auf meine Schulter. Pinocchio hatte vor Kummer seine Eselsohren ganz vergessen und auch sein Quastenschwanz interessierte ihn nicht mehr. Beeilt euch, ihr zwei, denn lange hält Geppetto es im Bauch des Wales nicht mehr aus. Pinocchio hetzte zum Strand, band sich einen großen Stein an den Eselsschwanz und sprang eine steile Klippe hinunter. Schwärme kreuzten ihren Weg und manch ein Fisch hatte sogar Ähnlichkeit mit Cleo. Ob Cleo wohl von China bis nach Italien geschwommen war? Jiminy, sei mal ruhig. Aber ich sage doch gar nichts. Hörst du das Brummen und Keuchen? Ja, leider, Pinocchio. Ich zittere vor Angst. Das muss er sein. Das glaube ich auch. Ich werde mit ihm reden. Aber bei dem Lärm, den er macht, hört er doch nur sein eigenes Schnarchen. Hey, Herr Wal! Er hört dich nicht! Pinocchio! Hilfe! SOS! Der Wal hatte seinen Riesenschlund geöffnet und sog alles aus seiner Umgebung in sein Maul hinein. Da half kein Schwimmen, kein Zappeln, kein Kraulen, kein Jammern, kein Beten. Es half rein gar nichts. Am Ende der Speiseröhre, die so dunkel war wie der finsterste Tunnel in den Alpen, glomm ein fahles Licht. Hey, Jiminy, guck mal da vorn. Das ist Geppetto, Papa. Nein. Ja, Pinocchio. Mein Söhnchen, mein geliebter Junge, wie kommst du denn hierher? Und Pinocchio erzählte, was er alles erlebt hatte und wie er schließlich beschlossen hatte, Geppetto zu retten. Miau! Oh, Figaro, was? Das hättest du dir auch nie träumen lassen. Sonst frisst du alle Fische und jetzt hat dich einer gefressen. Sehr komisch. Ich bin eine Grille und ich bin auch verschluckt worden. Als ob Wale normalerweise Grillen fressen. Jiminy, da ist ja auch Cleo. Sieh mal, wie niedlich sie uns zublinzelt. Ja, ja, nun waren sie alle wieder zusammen. Aber ganz geheuer war ihnen doch nicht zumute. Um ehrlich zu sein, ich kann mir auch einen schöneren Platz vorstellen als einen Walbauch. Da riecht's ja ständig nach Fisch. Wir müssen hier raus. Das steht fest. Ach, mein Junge, ich habe schon alles versucht. Um uns herum sind Riesenkreten, festes Fleisch und Wasser. Das stimmt. Und was willst du damit sagen? Ganz einfach. Wir müssen uns zuerst aus den herumtreibenden Balken ein Floß bauen. Denn zu Fuß kommen wir hier nicht raus. Das stimmt auch. Der Bauch des Wales war eine wahre Fundgrube für Leute, die Boote bauen wollten. Da schwamm sogar ein Segel. Und in den Riesengräten hatte sich manch ein brauchbares Tau verheddert. Pinocchio arbeitete wie noch nie in seinem Leben und war sehr erstaunt, dass das auch noch Spaß brachte. Man bedenke, inmitten eines Walbauches. So, jetzt müssen wir den Mast noch hochziehen. Geschafft. Das Segel bläht sich jedes Mal, wenn Monstro einatmet. Oh, da vorn. Da schwimmen ja zwei Ruder. Komm, Papa.
Halt mich an den Beinen fest. Dann erwische ich sie. Noch drei, zwei, noch einen Zentimeter und du hast sie. Hurra! So, damit wäre unsere Ausrüstung komplett. Das ist es. Das ist die Lösung. Nein, du halber Esel. Das ist nicht die Lösung, sondern ein Schnupfen. Ach, wenn ich doch nur wieder krümelige, warme Erde unter den Füßen hätte. Es muss die Kälte sein, Sigi. Auf die Schleimhäute. Nein, nein. Es ist der Rauch des kleinen Feuerchens. Los, lass uns noch mehr Bretter sammeln. Wir brauchen ein großes Feuer, damit auch der Wal niest. Wie bitte? Ja, versteht ihr denn nicht? Er muss uns nach draußen niesen, samt Boot. Da im Bauch des Ungeheuers ja allerhand herumtrieb, hatten Geppetto und Pinocchio bald genug Holz zusammen. Auch Chimini half nach Leibeskräften, was bei seiner Größe allerdings bedeutete, dass er viele Splitter anschleppte. Der Atem des Wales wirkte wie ein Blasebalg, und bald flackerte das Feuer fröhlich vor sich hin. Und dann geschah es. Das ganze Innere des Wales bebte. Geppetto, Pinocchio, Jiminy, Figaro und sogar Cleo glaubten, ihr letztes Stündchen habe geschlagen, als der Wal sie mit einem gewaltigen Atschi nach draußen spuckte. Mitten hinein in den aufgewühlten Ozean. Hurra, wir sind frei! Aber die Wellen werden uns verschlingen. Das überleben wir nie. Ich mache mein Testament. Hilfe! Der Wal verfolgt uns. Alle Mann an die Ruder. Und eins und zwei und eins und zwei und eins und zwei. Da vorn, das Riff! Wir steuern direkt darauf zu! Wenden! Das geht nicht! Hinter uns schwimmt der Wal! Leb wohl, geliebte Erde! Ich werde dich wohl nimmer wiedersehen! Mit der Urgewalt der brausenden See schleuderte eine haushohe Welle das Floß gegen das Riff, an dem es zerschellte. Ich lebe. Sand unter meinen Füßen, knirschender Sand. Hurra, wir sind an Land. Pinocchio, wo bist du? Oh, da liegt er. Er scheint verletzt zu sein. Auf jeden Fall ist er ohnmächtig. Nun war alles umsonst. Was soll ich, armer, alter Mann, ohne meinen Jungen? Vorsichtig hob Geppetto den leblosen Pinocchio hoch. Seine Hände zitterten und seine Augen blickten so leer wie die eines Menschen, der seine Fantasie verloren hat. Traurig gingen Geppetto und seine treuen Gefährten nach Hause. Dort legte Geppetto den leblosen Pinocchio behutsam ins Bett und fing an, bitterlich zu weinen. Da kam die Nacht durch Türen und Fenster und hüllte alles in ihren schwarzen Mantel. Langsam gingen die Sterne auf. Sie glichen Knospen, die sich sanft öffneten. Aber ein Stern stand über allen anderen am Himmel und strahlte. Nur einen Wunsch. Ich bitte dich sehr, erfüll mir, blaue Fee. Und ich verspreche, ich bitt nie mehr, was immer auch geschehe. Geppetto weint die ganze Nacht. Und da hab ich mir halt gedacht. So
Schon gut, Jiminy Grille. Dein Wunsch sei diesmal mir Befehl. Und schon berührte die blaue Fee Pinocchio mit ihrem Zauberstab. Wieder erklang diese seltsame Melodie. Und wieder reckte und streckte sich Pinocchio. Was ist? Ich fühle mich lebendig. Du fühlst dich nicht nur so. Du bist es. Meine Eselsohren sind abgefallen. Und mein Quastenschwanz auch. Jiminy Grille, ich bin tatsächlich. Ich bin ein Junge, ein echter Junge. Pinocchio lief zu dem unruhig schlafenden Geppetto, schlang seine Ärmchen um ihn und küsste ihn. Ich danke dir, blaue Fee, dass du so viel Erbarmen hattest und mir einen so herrlichen Traum geschenkt hast. Aber ich bin kein Traum. Ich bin Wirklichkeit. Ich bin ein Junge aus Fleisch und Blut. Der alte Geppetto rieb sich die Augen. Vor ihm stand ein kleiner Junge, der Pinocchios Züge trug. Figaro, kratz und beiß mich mal, damit ich weiß, dass ich nicht träume. Au! Hurra! Ich habe einen Sohn! Einen richtigen Sohn! Oh, Papa! Nun will ich dir nie wieder Kummer bereiten. Aber was funkelt denn an Jiminys Grillenbrust? Ein Orden von der blauen Fee für besondere Verdienste. Wenn du in der Klemme bist und weißt nicht aus noch ein, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und kommt die Versuchung, dann fall bloß nicht darauf rein. Du brauchst nur zu pfeifen. Du brauchst nur zu pfeifen. Nicht wie ein kleiner Floh, nein, pfeif laut und schrill. Und kannst du das nicht so, schrei! Jiminy Grille! Geh auf geradem Wege und wenn du ins Rutschen kommst, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und ich bin da und nehme dich in Schutz. Brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Nicht wie ein kleiner Floh, nein, pfeif laut und schrill. Und kannst du das nicht so, schrei! Jiminy Grille! Geh auf geradem Wege und wenn's mal gefährlich wird, brauchst du nur zu pfeifen. Brauchst du nur zu pfeifen. Und ich bin da und nehme dich in Schutz. Und du bist da und nimmst mich in Schutz. Geppetto holte seine alte Ziehharmonika aus dem Schrank und spielte zum Tanz auf. Pinocchio ergriff Figaros Pfoten und tollte mit ihm durchs ganze Haus. Cleo sprang vor Freude so hoch aus ihrem Glas heraus, dass es sich wie ein fliegender Fisch vorkam. Und Jiminy Grille nahm das gesamte Fensterbrett in Anspruch, um darauf zu steppen. War das ein Jubel? War das ein Fest? Keiner hatte bemerkt, dass die blaue Fee verschwunden war. Aber am Nachthimmel stand ein Stern und leuchtete heller als je zuvor. Er schien zu lachen. Und auch die übrigen Sterne lachten. Der große Bär fing sogar an zu tanzen und hörte erst auf, als die Morgenröte ihm ein weiches Bett aus besonders großen Kuschelwolken bereitete. Da ging die Sonne auf. Pinocchio rannte auf die Straße und rief laut: Ich bin ein Junge! Ich bin ein Junge! Ich bin ein echter Junge! Hurra! Und Geppetto lud das ganze Dorf schon am Morgen ein. Alle sangen und tanzten und waren so vergnügt, dass man noch heute in Italien von dem großen Fest spricht. Fragt nur mal nach, meine kleinen Freunde.